Spiele im Lied? Also schön, aber auf eure Verantwortung. Ha ha ha, du bist bei mir, mein Schnuckelchen, ich liebe dich. Ha ha ha, du bist bei mir, mein Schnuckelchen, ich liebe dich. Jeder amerikanische Junge hat recht auf schönen Campingausflug. Dieser Abteil unveräußerlich sein. Wo hast du denn das wieder her? Ich gelese ein Buch. Buchsagen, wenn Vater und Sohn gehen auf Campingausflug, ihr Vorteil kriegen, der viel kostbarer sein als Gold. Wie ist denn das gemeint? Ich wissen auch nicht. Soll ich die Gatter zeigen? Mhm. Was meinst du, ob du ihm nicht ein bisschen helfen solltest? Ah, er wird's schon hinkriegen. Er ist eben kein Draufgänger. Du hast mich ein paar Mal angerufen, oder willst du das abstreiten? Das hier sein Gatter. Ich wusste genau, wer dran ist. Hast du meinen Brief gekriegt? Sie nennen Dr. Jones Kentucky. KY bedeutet Kentucky. Wie sagst du denn zu ihm? Kentucky? Du nennst deinen Vater mit einem Spitznamen? Du nennst deinen Vater mit einem Stur bemut意思! arilyn sowie 빼ge